März ist der neue April, der weiß nicht, was er will. Und was willst du hier mitten in der Wildnis? Nee, mitten in der Wildnis ist es nicht, aber nahe dran. Ja, mir kam die Idee, dass wir auch wieder mal Schach spielen könnten. Man könnte sie verbinden. Am Schachwanderweg lang gehen, vielleicht stehen dort irgendwo die Figuren rum. Genug Figuren rennen ja hier eigentlich im Wald rum. Was hier im Bild wackelt, das ist Schnee. Aha, und das ist wieder kein Schnee. Nee, das ist das Blaue, was ist die Sima. Ja. Tja, wenn ich wieder mal im Blickfeld bin, im Blickpunkt bin, dann kann ich gleich mal was zur 5G-Regel sagen. Die ist nämlich hier angebracht. Aha. Gehen, gucken, genießen, gesund, Gehirn wackelt. Und im Hintergrund wird geschossen. Ja, da hier ist ein Schießerlach in der Nähe. Das sind keine Russen, ja. Nee, aber ja, schauen wir mal zum Angenehmen, zum Schachbrettwanderweg im Rödenbacher Wald hier. Apropos Bach, hier ist auch ein Brunnen, der Fürstenbauerbrunnen von 1717. Und dann haben wir natürlich auch nicht bloß Industriekultur, sondern auch Erzgebirgsschnitzereikultur. Hier haben wir so viele zusammen. Und weißt du, was dort wächst? Ich habe dort schon geguckt, am Fürstenbauer Brunnen, da wächst das Waldschaumkraut. Ah, lecker. Hast du Nah- und Kultur in vielfältiger Art und Weise hier beisammen. Da muss ein bisschen schreien, dann übertöne ich das Knallen. Oder sollen wir uns hier schon langsam dran gewöhnen? Nee, Humor brauchst du hier. Ja, und an Farbe fehlt es im Forstrevier. Wir nehmen da die blaue Sima dafür. Aha, eine weitere Kultur im Rödenbacher Wald. Ja. Und auch essbare Natur. Essbare Natur. Schau mal zur Eibe. Ei, ei. Die ist nicht einfach zu handeln. Ah, das weißt du schon. Ja. Wenn dann die roten Früchte dran sind, den Fruchtkörper kann man verspeisen, nur den Kern nicht. Ich würde empfehlen, den Kern vorher rauszunehmen und dann das Fruchtfleisch zu verspeisen. Ja, ein schöner Kader Stängel, der beim Baumstamm heißt. In jeder Eibe soll ja angeblich eine Elfe wohnen. Ja, ist ja hier. Eine blaue Elfe.